brauchst, es ist nur eine Matte und wir trainieren barfuss. Ich wünsche dir ganz viel Spaß. Auf der Matte fangen wir an. Öffne deine Knie mattenbreit, große Zähne berühren sich. Leg die Hände auf die Matte auf, spreche deine Finger, schieb die Arme nach vorne weit. Atme tief aus. Dein Rücken ist lang. Komm erst mal an. Durch die Nase tief einatmen. Durch deinen Mund atme aus. Schieb die Arme noch mal nach vorne. Kleine Fingerbillen in die Matte kann. Deine Aufmerksamkeit richte auf dich selbst. Konzentriere dich auf deine Atmung. Nochmal tief einatmen. In den Bauchdick. Durch deinen Mund atme aus. Beim nächsten Einatmen. Hebe deine Stirn von der Matte auf. Durch deinen Mund atme aus. Dein Rücken ist lang. Mit einatmen. Roll dich nach vorne auf. Dein Rücken ist rund. Mit ausatmen. Schieb dich zurück. Schau zu mir. Tief ein. Roll dich auf. Atme aus. Streck dein Rücken. Blick im Bauchnabel. Und wieder nach vorne. Komm weit über die Schultern. Mach dein Bewegung grüß. Beug deinen Rücken. Und wieder streck mit ausatmen. Spreiz deine Finger. Hände in die Matte drücken. Vier noch. Drei Mal. Zweimal. Letztes Mal. Wir treffen uns ins Felsen. Die Arme sind gestreckt. Mit ausatmen. Schieb die Hüfte weit nach hinten. Atme ein. Komm in die Vierfuß-Erstand-Position. Schultern sind weg vom Ohren. Schau zu mir. Atme aus. Dein Rücken ist rund. Kinn zur Brust. Tief ein. Strecken. Mobilisier deine Webelsäule. Mach das mit eigenem Stem. Blick zum Bauch nach. Und wieder nach vorne. Zweimal noch. Beim letzten Mal schieb dich zurück in den Felsen. Roll dich nach vorne ab. Öffne die Beine in die Matenzenken. Leg die Hüfte ab. Kopf hängen lassen. Nacken locken. Die Hüfte locken. Deine Schulter sind ganz weich. Kopf hängen lassen. Die Arme sind gestreckt. Mach das mit eigenem Tempo. Bleib in die Mitte. Atme ein. Schließ die Füße mit Ausatmen. Schieb dich zurück. Roll dich nach vorne auf. Öffne die Beine. Langsam in die Matenzenken. Schließ. Schieb dich zurück. Roll dich auf. Atme aus. Leg die Hüfte ab. Leg die Beine ab. Kopf geht der letzte. Blick zur Matte bleibt. Komm weit über die Schultern. Und die Arme gestreckt bleiben. Roll dich auf. Vier noch. Drei mehr. Zwei Mal. Mach deine Bewegung größer. Letztes Mal. Schieb dich zurück. Komm aktiv auf die Füße. Streck die Beine durch. Komm in den Faden. Die Hüfte zu dick drücken. Das Knie mal beugen. Mal durchstrecken. Die Beine dehnen. Knie zur Brust ziehen. Stück für Stück. Nach vorne lauf. Richtung deine Hände. Komm am Anfang deine Matte. Knie beugen. Setz dich hin. Dein Rücken bleibt gerade. Zieh die Schulterblätter zusammen. Schau zu mir. Bauchnabel anziehen. Greif deine Hände. Mit einatmen. Richte dich auf. Atme aus. Dein Rücken ist rund. Tief ein. Streck die Hüfte. Atme aus. Setz dich hin. Greif die Finger. Rücken beugen. Arme weit über den Kopf schieben. Setz dich hin. Mach das mit eigener Stempel. Füße bleiben auf der Matte. Gerade. Rund. Tief ein. Und aus. Jawohl. Vier noch. Drei. Zwei mehr. Letztes Mal. Unten bleibt. Halte die Spannung. Die Schulterblätter sind zusammen. Rechte Hand auf den Oberschenkel. Links auf den Oberschenkel. Halt. Knie leicht gefolgt. Blick nach vorne. Schulterblätter zusammen. Mit Aussagen. Dreh die Erbung nach außen. Dein Rücken ist rund. Kopf geht der letzte. Atme ein. Strecken. Mach dich groß. Rund. Atme aus. Tief ein. Streck die Arme. Beugen. Erbung nach außen drehen. Vier noch. Streck. Drei. Kopf geht der letzte. Zwei noch. Letztes Mal. Oben bleib. Halt. Schau zu mir. Dein Rücken immer noch gerade. Streck die Beine durch. Von nach hinten schieb. Hände auf den Skibein bleiben. Blick vor deinen Mann. Tisch halten. Oberkörper fest. Knie durchgestreckt. Greif deine Waden. Mit Ausatmen. Dein Rücken ist rund. Kopf geht der letzte. Stretch. Hände auf den Skibein. Streck die Arme durch. Streck deinen Rücken. Tisch. Schau nach unten. Greif deine Waden. Atme aus. Kopf geht der letzte. Nochmal. Erbung in die Mitte drehen. Tisch halten. Beugen. Stretch. Blick zur Matte. Kopf in der Vliegerung und Fiebelsäule. Zweimal noch. Letztes Mal. Oben bleibt. Tisch halten. Schau nach unten. Rechte Hand auf der Matte. Links. Mit rechts steigt zurück. Mit links steigt zurück. Stütz halten. Bauchnabel anziehen. Schieb gleich vor. Zurück. Alles fest. Schieb die Felsen nach hinten weit. Deh die Erlebung in die Mitte. Achtung. Die Arme. Beugen. Oberkörper nicht ablegen. Bleib hier. Nur ein paar Sekunden. Knie beugen. Wo bleibt denn der Luft? Streck die Arme durch. Schieb dich zurück. Entscheiben. Roll dich nach vorne auf. Push. Ab. Schieb dich zurück. Atme aus. Dein Rücken ist rund. Die Arme beugen. Strecken. Schieb dich zurück. Erlebung in die Mitte drehen. Bleib auf die Knie. Vier noch. Drei. Zwei mehr. Letztes Mal. Wir treffen uns in Schein. Roll dich nach vorne auf. Dein Rücken ist rund. Die Arme beugen. Bleib hier. Oberkörper nicht ablegen. Komm aktiv auf die Füße. Streck die Beine durch. Halt. Alles fest. Oberkörper ablegen. Rechts Bein ablegen. Links. Bleib auf der Matte. Streck die Arme durch. Tief ein. Kleiner Kopf. Mit Ausatmen leg dich zurück auf den Bauch. Einmal noch. Tief ein. Und aus. Beim nächsten Mal. Rechts Bein heben. Oberschenkant hin. Links. Einmal noch. Bein heben. Links. Mach dein Bewegung größer. Schau nach hinten. Weit über deinen Schultern. Bein gestreckt. Die Füße lang. Tief ein. Und aus. Jawohl. Vier noch. Drei. Zwei mehr. Wenn du links gemacht hast. Schieb dich zurück. In Felsensitz. Die Arme bleiben vorne. Gestreckt. Komm aktiv auf die Füße. Streck die Beine durch. Komm in V. Hüfte zu Dekke drücken. Felsen in die Matte ziehen. Komm hoch auf die Zehenspitze. Dein Rücken ist gerade. Kopf tief. Hüfte zu Dekke drücken. Hüfte zu Dekke drücken. Jawohl. Stopp. Komm auf die Zehenspitze. Roll dich nach vorne auf. Komm in Stütz. Stopp. Schau vor deine Matte. Knie beugen. Schieb dich zurück. Entscheide. Dein Rücken ist lang. Mit Einatmen. Roll dich auf. Atme aus. Streck die Beine. Streck deinen Rücken. Rund. Beugen. Knie beugen. Schieb dich zurück. Roll dich nach vorne auf. Streck die Beine. Komm in V. Mit Aushand. Roll dich nach vorne auf. Stütz. Schieb dich zurück. Rund. Steh auf. Streck die Beine durch. Mach deine Bewegung größer. Felsen in die Matte schieben. Die Hüfte. Zu dicker drücken. Arme sind gestreckt. Rund. Tief ein. Und aus. Mit eigenes Tempo. Zwei mehr. Streck die Beine. Letztes Mal. Knie beugen. Knie beugen. Knie beugen. Roll dich nach vorne auf. Komm in V. Bleib hier. Felsen in die Matte drücken. Das Knie. Mal beugen. Mal durchstrecken. Beine dehnen. Tief ausatmen. Mach das mit eigenem Tempo. Achtung. Das rechte Knie. Leicht gebeugt lass. Greif deine Wade. Schau nach vorne. Langsam und lautlos. Steig nach vorne. Das hintere Knie ist durchgestreckt. Stütz halten. Mit einatmen. Richte dich auf. Mach dich groß. Atme aus. Beug dich vor. Sei schnell. Tief ein. Aus. Felsen der Luft. Lange Arm. Gerade rücken. Mehr Bauchspann. Rücken. Sehr schön. Das hintere Knie ist durchgestreckt. Acht. Sieben. Sechs. Fünf. Vier. Drei. Zwei noch. Leg die Hände auf die Matte ab. Fuß nach außen drehen. Fest heben. Steig zurück in den V. Das Knie mal beugen. Mal durchstrecken. Gleiche Seite wechseln. Das linke Knie leicht gebeugt. Greif deine Wade. Schau nach vorne. Nach vorne steigen. Das hintere Knie durchgestreckt lassen. Stütz halten. Mit einatmen. Streck dein Rücken. Atme aus. Schließt. Lange Arme. Sei schneller. Tief ein. Und aus. Die Finger berühren sich. Jawohl. Streck das hintere Knie durch. Acht mehr. Sieben. Sechs. Fünf. Vier. Drei. Zwei noch. Letztes Mal. Leg die Hände auf die Matte. Fuß nach außen drehen. Fest heben. Steig zurück in den V. Das Knie mal beugen. Mal durchstrecken. Tief ausatmen. Knie beugen. Schieb dich zurück. Bleib auf der Matte. Im Felsen sitzt. Jawohl. Stück für Stück. Roll dich nach vorne auf. Komm in die Vierfußler Standposition. Dreht die Ellbogen in die Mitte. Hände in die Matte drücken. Spreiß die Finger. Bauchnabel anziehen. Blick vor deine Matte. Bleib. Deine Knie sind leicht offen. Hüfte stabil. Achtung. Level eins. Rechts Bein. Strecken. Fuß anziehen. Zieh das Knie rein. Links. Einmal noch. Strecken. Ran. Ganz easy. Das schafft jeder. Strecken die Beine durch. Stufe zwei. Beugen. Strecken. Aber nicht ablegen. Die Schulter sind stabil. Level drei. Zieh das Knie rein. Zur Brust. Blick vor deine Matte. Und wenn das dein Tag ist, lauf. Sei schneller. Laufen. Laufen. Gib Gas. Alles fest. Komm, komm. Mach dich wahr. Laufen. Mehr Bauchspann. Hände in die Matte drücken. Die Arme sind gestreckt. Bauchnabel anziehen. Hüfte schön stabil. Nur lauf. Ein paar Sekunden noch. Das schaffst du. Endsport. Acht. Sieben. Sechs. Fünf mehr. Vier. Drei. Zwei noch. Stopp. Schließ die Füße. Halten. Bauchnabel anziehen. Nur halten. Nicht mehr machen. Komm, komm. Noch ein Stückchen tiefer. Die Hüfte. Atme durch. Lenk halten. Letzte. Acht. Sieben. Sechs. Fünf noch. Vier. Drei. Zwei noch. Kommen. V. Die Hüfte zu Dekke schieben. Gerade Rücken. Kopf bleibt tief. Felsen. In die Matte ziehen. Das hier mal beugen. Durchstrecken. Beine dehnen. Tief aus. Halt. Sehr gut. Lauf nach vorne. Richtung deiner Hände. Stück für Stück. Richte dich auf. Kopf geht der Letzte. Arme noch. Beine lochen. Ich hoffe, geht's dir gut. Trink back. Mit Work-ups fangen wir an. 15 Minuten ohne Pause. Ohne Haare machen. Nimm Wasser. Schluck. Komm am Anfang deiner Matte. Felsen bleiben zusammen. Öffne die Füße. Leicht nach außen. Bauchnabel anziehen. Dein Lücken ist gerade. Schulter sind tief. Achtung. Schau zu mir. Mit rechts. Off. Schlitten. Links. Leicht nach außen. Ganz in. Das Knie leicht beugen. Off. Schlitten. Bauch spannen. Komm tiefer. Setz dich. Setz dich. Jawohl. Lange Schritt. Beuten strecken. Bauch spannen. Die Arme dazu. Mit Schwung. Jawohl. Bauch fest. Handfläche zu mir. Schau nach unten. Kopf dazu. Jawohl. Mach deine Bewegung größer. Mit Schwung. Tief her. Tief her. Blick nach unten. Swing. Jawohl. Öffne die Beine. Knie nach außen drücken. Hopp. Sehr schön. Bleib dran. Die Arme sind lang. Handfläche nach vorne. Endspurt. Mehr Bauchspann. Lange Arme. Gerade rück. Acht. Sieben. Sechs. Fünf. Vier. Drei. Zwei noch. Stopp. Hier bleib. Beug. 90 Grad. Strecken. Arme schließen. Kreis bewegt. Hoch. Hoch. Good morning. So. Bleib hoch. Schieb die Hüfte nach hinten. Bein. Hopp. Gerade rück. Bauchnabel anziehen. Halbes Tempo. Knie leicht gebeugt. Strecken. Jawohl. Einmal noch. Nach rechts. Swing. Links. Öffnen. Zweimal noch. Good morning. Vier. Strecken. Drei. Zwei. Nochmal das Gleiche. Rechts. Links. Zweimal noch. Sehr schön. Good morning. Tipp. Tipp. Strecken. Nie leicht gebeugt. Zweimal. Zweimal. Offen. Schließen. Good morning. Beug dich vor. Bleib hoch. Nochmal. Rechts. Links. Beug dich vor. Wechsel. Wechsel. Lange Schritt. Mitte. Links. Sehr schön. Komm, komm. Gerade rücken. Bauch still fest. Arme über Kopf. 30 Sekunden noch. Mit eigenes Tempo. Tief her. Jawohl. Schritt. Yes. Atme durch. Die letzte. Acht. Sieben. Sechs. Fünf noch. Vier. Drei. Zweimal. Stopp. Bleib hier. Lass die Arme gestreckt. Offen. Schließ die Felsen. Seh ich bitte nach außen. Komm hoch. Hebe die Felsen. Bauchnabel anziehen. Füße zusammen. Halsen. Acht mehr. Sieben. Sechs noch. Fünf. Vier. Drei. Zwei mehr. Lösen. Mit rechts. Offen. Schließen. Links. Das hintere Knie beugen. Furtes Bein strecken. Durchstrecken. Furt auf der Matte. Hüfte nach hinten schieben. Die Arme dazu. Swing. Vor. Hopp. Ganz locker. Noch ein bisschen höher. Mach deine Bewegung größer. Jawohl. Level eins. Level zwei. Boden touch. Schau nach oben. Hand zum Boden. Touch. Lange Schritt. Die Fahrt. Jawohl. Mach das mit eigenem Tempo. Level eins oder zwei. Acht. Sieben. Sechs. Fünf noch. Vier. Drei. Zwei noch. Letztes Mal. Bleib hier. Setz dich. Hopp. Knie beugen. Stopp. Tief. Tief. Hoch. Hoch. Gerade Rücken. Knie bleiben fort. Setz dich. Strecken. Halbes Tempo. Bauchspannen. Mach dich bereit. Vier. Drei. Zwei noch. Hunter. Rechts. Hopp. Schau nach oben. Links. Zwei mehr. Viermal. Squat. Setz dich. Drei. Sehr gut. Nochmal das Gleiche. Rechts. Links. Zweimal noch. Hopp. Sehr gut. Setz dich. Tief. Hopp. Achtung. Zweimal. Zweimal. Rechts. Links. Zweimal. Knie beugen. Tief ab. Sehr gut. Nochmal. Rechts. Links. Wechsel. Wechsel. Hopp. Mitte. Links. Links. Gut. Vorderstwein strecken. Langer Schritt. Gleich geschafft. Schau nach oben. Eins. Das schaffst du. Langer Schritt. Hoppla. Schieb die Hüfte nach hinten weit. Nochmal. Acht. Setz dich. Sieben. Sechs. Fünf. Fünf noch. Fünf noch. Vier. Letzte drei. Zwei. Einmal. Stopp. Bleib hier. Halt nicht. Arme. Arme sind lang. Bauchnabel anziehen. Durchatmen. Heb die Felsen. Halten. Komm tiefer. Setz dich. Durchatmen. Acht. Sieben. Sechs. Fünf noch. Vier. Drei. Zwei mehr. Lösen. Beine locken. Bleib hier. Arme locken. Durchatmen. Geht sehr gut. Die Beine sind schon warm. Achtung. Das Knie. Beugen. Strecken. Sei schneller. Single. Die Arme dazu. Ganz easy. Heb die Felsen. Brustbein nach vorne. Bleib. Bauch fest. Komm, komm. Beugen. Strecken. Single. Felsen hoch. Knie leicht gebeugt. Achtung. Intervall. Beugen. Strecken. Stopp. Beugen. Strecken. Stopp. Jawohl. Level eins. Beugen. Strecken. Stopp. Heb die Felsen. Ganz easy. Das schaffst du. Wenn das noch angenehm ist. Wenn du mehr willst. Level zwei. Mitsprung. Jump, jump, stopp. Jump, jump, stopp. Lange Schritt. Fessen der Luft. Das hintere Knie. Durchstrecken. Kommt tiefer. Oberkörper leicht nach vorne. Jump, jump, stopp. Arm dazu. Jawohl. Hopp. Mit Kraft. Gut. Atme durch. Gut. Wenn du schaffst. Beutest Knie. Jump, jump. Tief. Lange Schritt. Level drei. Gut. Beuten. Zweimal laufen. Sehr schön. Endspurt. Beuten. Acht. Sieben. Sechs. Fünf. Vier. Drei. Zweimal. Obenbleib. Rechts. Links öffnen. Schließen. Bauch sparen, gerade Rücken, nur die Beine, Achtung, beugen, setz dich, hopp, beugen, beugen, die Arme dazu, schließen, off, schließen, off, Level 1, Level 2, mit Sprung, schließen, hopp, schließen, Knie nach außen, setz dich, hopp, öffne die Arme, jawohl, nochmal, acht, sieben, sechs, fünf, vier, drei, zweimal, laufen, lauf, lauf, stopp, Level 2, wenn du schaffst, das Knie beugen, Level 3, tiefer, tiefer, zwei noch, öffne die Beine, auf, schließen, gerade Rücken, hopp, vier noch, Jump, jump, drei, zwei, viermal, laufen, lauf, lauf, stopp, zweimal, gut, öffne die Beine, auf, schließen, drei mehr, Nochmal, nochmal, das gleiche, lauf, lauf, stopp, viermal, öffne die Beine, auf, schließen, zwei noch, zweimal, zweimal, lauf, lauf, stopp, Offen, mit Sprung, Entspurt, lauf, lauf, stopp, offen, 30 Sekunden, lauf, hopp, öffne die Beine, richtig, tiefer, die Schlinze gleich vorbei, hopp, sehr schön, Zwei noch, offen, offen, letztes Mal, laufen, offen, stopp, bleib hier, öffne die Arme, Schulterblätter zusammen, bleib hier, Rücken beugen, offen, Atme auf, tief ein, rund, auf, Blick zum Bauchnabel, die Arme sind lang, vier noch, drei, mobilisier deine Webersäule, Letztes Mal, lösen, Arme locken, Beine locken, komm am Anfang deine Matte, die Füße sind eng, Fäße auf der Matte, streck die Arme nach vorne weit, Daumen nach oben, Schulter sind tief, Bauchen aber anziehen, schau zu mir, Rücken schön gerade, Achtung, mit rechts, Auf, schließen, links, schau nach vorne, lange Arme, dein Rücken gerade, Knie leicht beugen, sehr schön, nur die Arme, swing, swing, alles fest, Beug dich leicht vor, schau nach unten, schau nach unten, Achtung, sei schneller, swing, swing, mach deine Bewegung größer, Hüfte stabil, Bauchnabel anziehen, heb die Arme, weit über Kopf, Level 1, Handfläche zu dick drehen, hopp, hopp, wenn du mehr willst, Hebe die Felser, diagonal, hopp, hopp, lauf, Knie leicht gebeugt, hebe die Felser hoch, schau nach unten, gut, hopp, hopp, alles fest, Stufe 2, die Arme sind lang, Atme durch, mach deine Bewegung größer, Hebe die Arme weit über Kopf, Wenn das immer noch angenehm ist, wenn du mehr willst, beug dich mehr vor, parallel zum Boden, Level 3, swing, schau nach unten, hopp, hopp, Kraft aus deiner Brust, wie bei der Säule kommt, die letzte paar Sekunden, streck die Arme weit über Kopf, laufen, Level 1, 2 oder 3, entscheidest, wie intensiv du trainierst, schau nach unten, Endspurt, Acht, sieben, sechs, fünf, noch, vier, drei, zweimal, stopp, schieb die Arme weit über Kopf, heb die Felser, halten, Bauchspann, Dreh die Felser in die Mitte, Bauch ist schön fest, schau nach vorne, setz dich, Knie beugen, nach außen drücken, vor, bleib tief, ganz unten, halten, halten, schließ die Arme über Kopf, Zieh zur Brust, acht, sieben, sechs, fünf, noch, vier, drei, zweimal, geschafft, lösen, steh langsam auf, Beine locken, trink was, trockne dich ab, Wir haben noch ein paar Minuten zum Schluss. Auf der Matte fangen wir an, kommen in die Vierfußer Standposition. Hände bleiben auf der Matte und den Schultern, Knie leicht offen, Bauchnabel anziehen, Achtung, mit rechts, offen, links dazu, komm zurück, Vierfußer Stand, links, rechts dazu, Mitte, einmal noch, offen, schließen. Vierfußer Stand, links, rechts, rechts, links, rechts, flexibel, rechts, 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 erstkers,colle, achten, dob, tills, rechts, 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 oben, Arbeitssitz. Setz dich hin, Fuß anziehen, Arm offen, bleib gut hier, schließen, setz die Knie ab, links, gemütlich noch, schließen, jawohl, Level 2, öffne, leg die Hüfte ab, schließen, vier Fuß mehr stark, links, Achtung, Level 3, Bein in der Luft, vier Futter stand, Knie bleiben hoch, links, offen, Knie in der Luft, jawohl, bleib dran, lauf, auf, schwitzen, Pistol, vier Futter stand, hopp, hopp, Bein in der Luft, Fuß anziehen, komm, komm, atme durch, streck das Knie durch, hopp, verbleib hoch, sehr schön, Endspurt, acht, sieben, sechs, fünf, vier, drei, zwei, stopp, bleib hier, Bleib hier, schieb die Hüfte zu dicke, weit, atme aus, halten, halten, Fels zu Mathe schieben, komm zurück, vier Fuß mehr stark, rechts offen, linke Fels ablegen, Hüfte strecken, streck die Hüfte, langsam tief, komm zurück, links, links, Knie in der Luft, offen, rechts, rechts Bein, Fußkante ablegen, strecken die Hüfte, zu dicke, weit, schließen, vier Fuß nach Stand, Level 4, sei schneller, komm, offen, strecken, zurück, Mitte, links, hopp, Hebe die Hüfte, Mitte, jawohl, bleib dran, 30 Sekunden noch, hopp, hopp, arm zu dicke, weit, Bauchdecke dehnen, sehr schön, Endspurt, die letzte paar Sekunden, hopp, hopp, Vier, drei, zwei, noch, letztes Mal, komm zurück, streck die Hüfte, Fels in die Mate schiebt, Kniebeugen, durchstrecken, Beine dehnen, tief aus, bleib hier, bleib hier, dein Rücken ist gerade, kopftief, schließ die Füße, Achtung, komm, ein Stöß, rechts, lauf nach vorne, links, halten, die Arme dazu, komm zurück, rechts, links, links, komm, V, Plank, links, lauf nach vorne, rechts, Mitte, lauf zurück, Level 1, laufen, Hüfte zu dicke, strecken, Level 2, spring nach vorne, jump, hopp, jump zurück, Weg, V, Plank, spring nach vorne, jawohl, streck die Hüfte, zu dicke, weit, jetzt, jump, stück, vor, hopp, vor, zu dicke, drück, atme durch, Endspot, Endspot, Vier, drei, zwei, spring zurück, stopp, Bleib hier, Bleib hier, dass die Beugen durchstrecken, Beine dehnen, tief ausatmen, jawohl, Beine durchgestreckt, Arme beugen, strecken, Schulter drücken, bleib in V, tief, drücken, jawohl, komm, komm, nochmal, vier, Schulter push, Schulter push, drei, Schulter push, drei, streck die Arme, zwei, hopp, letztes Mal, kommen, stütz, mit rechts, lauf, links, stopp, zurück, rechts, links, V, Schulter drücken, Mitte, stütz, links, rechts, hopp, kommen, V, drücken, Stütz, spring nach vorne, level zwei, jump, fall, Schulter drücken, push, jawohl, Endspot, 30 Sekunden, jump, hopp, zurück, Schlüssel, Beugen, strecken, spring nach vorne, jawohl, Endspot, acht, sieben, sechs, fünf, vier, drei, zwei, Letztes Mal, spring zurück, bleib hier, dass die Beugen durchstreckt, tief ausatmen, lauf nach vorne, Richtung deiner Hände, Stück für Stück, richte dich auf, Arme locken, trink was, fünf Minuten zum Schluss, fünf Übungen zum Schluss, Eure Finale Komm am Anfang deine Mathe, also bleiben zusammen, Füße auf, Bauchnabel anziehen, nur die Beine, öffne, schließt, Arme dazu, mit Schwung, jawohl, lateral, good morning, vier, drei, zwei, zweimal, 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 rechts, links, beutig vor, jawohl, wechsel, wechsel, Einmal rechts, einmal rechts, mittel, einmal links, bleib dran, jawohl, vor, bleib hoch, langer Schritt, Kopf dazu, schau nach unten, gerade Rücken, streck die Arme, weit überkommt, tief, Vier, drei, zwei, stopp, Hunter, öffne, schließe, Level eins, Hand zum Boden, touch, Level zwei, stopp, setz dich, viermal, zweimal, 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 Offen, schließen, zweimal, zweimal, wechsel, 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 einmal rechts, Mitte, einmal links, mit eigenes Tempo, komm, hopp, hopp, Vor, zweimal, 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 noch. Letztes Mal. Laufen. Lauf, lauf, stopp. Das Knie beugen. Kommt tiefer. Zweimal. Öffne die Beine. Außen. Schlitzen. Jawohl. Zweimal. Zweimal lauf. Hopp. Hopp. Außen. Zweimal. Bleib dran. Laufen. Laufen. Gleich geschafft. Atme durch. Laufen. Lauf. Offen. Schwitzen. Bleib hier. Swing. Hirt die Arme. Komm. Handfläche. Zu dicke drehen. Level zwei. Versuch. Hopp. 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 Endspurt. Atme durch. Hebe die Felsen. Streck die Arme. Weit über den Kopf. Letzte paar Sekunden. Acht zum Schluss. Sieben. Sechs. Fünf. Vier. Drei. Zwei noch. Auf den Boden. Und rannehmen. Lauf. Nur laufen. Knie ran. Atme durch. Bauch spannt. Streck die Arme. In die Matte. In die Matte drücken. Laufen. Die letzte paar Sekunden. Alles fest. Vier noch. Vier noch. Drei. Zwei mehr. Stopp. Schieb dich zurück. Atme tief aus. Bleib auf der Matte. Jetzt kannst du dich entspannen. in die Matte senken. Kopf hängen lassen. Die Hüfte locken. Nacken locken Hebe die Hüfte mal rechts, mal links Ruhig atmen Rechter Fuß zum linken Knie Linke zum rechten Mach deine Bewegung größer, schau nach hinten weit über deine Schulter Mach das mit eigenes Dämpel Zweimal noch Letztes Mal Lösen Leg dich zurück auf den Bauch Nimm die Hände zurück, Erlebung zur Mitte drehen Schließ die Füße Beine strecken, Oberschenkel heben Streck die Arme durch, komm stets Schieb die Hüfte zur Bicke weit Komm in die Matte ziehen, dein Rücken ist gerade, Kopf tief Das Knie mal beugen, mal durchstrecken Stück für Stück nach vorne lauf, Richtung deine Hände Schließ die Füße, Sprunggel entgreifen, Knie leicht beugen, dein Rücken ist rund, richte dich auf, Kopf geht der Letzte Schulter kreisen, Beine locken Durch die Nase Durch die Nase, tief einatmen Durch den Mund, atme aus Einmal noch Letztes Mal Und alles Raus Wir haben geschafft Vielen, vielen Dank fürs Mitmachen Ich wünsche dir noch einen wunderschönen Tag